Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Heute hat mein Vater Geburtstag und wir haben ein ganz spezielles Geschenk für ihn. Wie ist es so, ein Jahr älter zu sein? Nice. Wir gehen Fallschirm freefallen. Ob man noch lebt oder man schon das Altersheim anmelden. Irgendwann kommt die Zeit, um ins Altersheim zu gehen. Freust du dich auf den Flug, Lebu? Ja? Es könnte funny werden. Aber? Aber es sieht gar nicht so einfach aus. Also deren Gesichter hier sind immer recht verkrampft. Und ja, ich glaube, am Anfang wird es schwierig. Hast du dir das wirklich nicht gegeben, Lebu? Gestern eine wilde Nacht gehabt. Wegen dem willst du jetzt hier nicht das. Ich glaube, ich wäre so. Wer ist eigentlich wieder mal auf die blöde Idee gekommen, so etwas zu suchen? Ups. Bist du immer noch überzeugt, Pap? Jetzt, wo du das gesehen. Ist das Freefall? Das ist Das ist ein bisschen chill, aber es geht ja da schon ein bisschen. Schnell 7 Meter rauf in den Kanal. Ja. Hat es auch nicht zum Chemie ausgejagt? Als ich den falsch einstelle, bist du plötzlich oben. Hängst du oben? Reichlich gefrühstückt. Der Letzte. Genau, ist das. Könnte ja lustig werden. Hingelegt. Der Adi hat sie schon alle weggenommen. So, Das welches ist denn der? Du siehst mega professional aus. Okay. Bist du schon nervös? Oh, Steve Joe, ja. Right, let's go. Morning. Geschafft, Motherfuckers! Das Ganze ist natürlich auch nicht ganz ungefährlich, weil, wenn man nämlich etwas verliert, dann endet es so wie der Schuh hier. Es wird komplett zerfetzt. Das ist bei uns zum Glück nicht passiert. Wir haben es überlebt, wir haben es geschafft. Alle, es war richtig geil gewesen. Heftiges Feeling. Auf jeden Fall nicht einfach, aber nach zwei, drei Flügen kann man schon ein bisschen selber ausbalancieren, wie man gesehen hat. Und ich habe keine Schuhe verloren. Also bei mir ist Mischa Schuh 1, Windwerk 0.